Wie lange wird dieses Schmerz weitergehen? Bis du ganz zurück zum Anfang gehst. Wahrscheinlich Chloe sterben lässt. Ich denke, du bist perfekt für meine neue Fotoserie über Retro Grunge. Du hast die gleichen Qualitäten, die ich in Rachel Amber liebte. Aber nicht Max. Max ist ein fucking Kind. Oh Christ, ich weiß. Ich weiß nicht. Und sie nie schützt sie, oder? Ich bin so über ihre Hipster Bullshit. Ich denke, jeder bei Blackwell ist über Max. Lass uns das tun. Holy shit, Warren. Max versucht uns beide zu spielen. Ich glaube, sie ist nicht so innocent wie sie actieren. Nicht, wenn sie versucht uns mit uns zu verbinden. Ich will nur mit dir, Chloe. Komm her. Ich bin so nett. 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 Und sie ist wie mein Puppet. Ich verstehe. Du willst ein Party? Ich habe eine Drogenstelle in meinem Raum. Oh. Oh shit. Look at Max spying on us. Take a fucking picture, bitch. Or take a selfie. See? This is how you bust a move, Max. No mosh pit for you, Shaka bra. Damn, Victoria. You're a real woman. Not a little girl like Max. I fucking love your tats, Chloe. You're so hot. I can't believe it took us so long to hook up. Why did you get rewind powers? You don't even know how to use them. Rachel's dead and you're still alive. Life is so unfair. I wish you would have never come back to Arcadia Bay. You're the real storm. Oh man, das ist wirklich die Hölle. Das ist der Preis, den wir... Das... Ah. Ein Dings, ein Schmetterling auf dem T-Shirt. Ich bin so dankbar, wenn das der letzte Digi-Code ist. Okay. Aber haben wir überhaupt einen Code? Hier ist irgendwo was. Kriegen wir den auf? Ach, da. Oh, ganz, ganz dunkel. Die Nummern sind überall auf dem Platz. Wie will ich den richtigen Code finden? Ach du Scheiße. Aber im Spiegel nicht. Da. Das ist die einzige. 0 3 1 1. Oh Gott sei Dank. Max, ich hoffe, dass du das richtig machen kannst. Ich hoffe. Oh Gott. Ich kann nicht glauben, dass du mich besagt hast. Jetzt wird du mich tönt? Max, bitte schau dir uns. Schau dir die Bigfoots, Max. Bitte. Schöne, ich habe immer gedacht von dir wie eine Frau. Und jetzt wird du mich aus meiner Familie nehmen? Warum würde du das tun? Max. Du bist genau der Typ von Soldaten ich möchte bei meiner Seite in einer Krieg. Sonne von B****. Das wird so schwer. Breaker, Breaker. Danke für mich zu retten. Und für mich zu retten. Das ist ein Big Ten-Four. Das ist nicht so cool. Killing mich ist so cool. Wow, Max. Right when I finally find a cool chick to date, you have to kill us off. This sucks. I know I haven't been the best principal to you. But you've been a great everyday hero for us. Please save us. Oh, Amanda. I guess my husband and new baby will have to go without me. Max. I hope you can live with yourself after this. Don't let the squirrels die. I wish we had been friends, Max. But please, don't let me die like this. I'm still a teenager. Max, I'm truly, I truly am sorry for being such a bastard. You would have been cool to hang out with. I just don't want everybody else to suffer like me. Don't let the squirrels die. You've always had my back and now you're going to let me die. Thanks, Max. Oh, Max. Please, Max. What exactly was the point of saving me if you're going to let me die? Max, I want you to know how much confidence you gave me. Nobody ever did that for me. I survived poverty and an abusive family. Just so I can end up here to die. Okay. Then redet Max jetzt mal mit Max. Who, who are you? Holy shit, are you serial? I'm you, dumbass. Or I'm one of many Maxes you've left behind. Can you get me out of here? Oh, so you want help? Thought you could control everybody and everything, huh? Twist time around your fingers. War nicht meine Entscheidung. Ich hab nur versucht zu helfen. Ich versuche zu helfen. Ich wollte nur das richtig machen. Nein, du wollte nur populär sein. Und als du diese großartige Macht hast, dein größer Plan war, war zu trinken die Leute zu denken, dass du einen Rat schaffst. Was, komm, Max. Ich bin egal. Das ist warum ich versucht, Freunde zu machen. By telling die Leute was sie zu hören. Ich bin egal. Ich bin egal. Ich bin ein paar Freunde, Du denkst, sie ist all das wert? Na, das sind wir alle. Das ist Schicksal. Sie ist meine beste Freundin. Wir alle sind so wichtig. Wir alle sind. Das ist nicht mehr über Chloe. Oder sogar über mich. Gott, du bist jetzt so selbstlos, Mahatma Max. Es ist nicht schlecht, du hast deine Macht auf die Hochschule drama gemacht. Chloe hat mich besser gemacht, als du. Weil du sie zuhörst dich. Es nennt sich Stockholm Syndrome. Aber du hast nicht so viel Arbeit gemacht, also du musst lernen. Wie Rachel. Just shut up. Du hast mich nicht mehr Angst. Ich wäre mehr Angst, Chloe zu töten uns als Jefferson. Max, du denkst du wirklich sie unsere Freundin? Und dass sie uns in eine Weise respektiert hat. Mann, du bist so dumm. Ich bin froh, dass ich das gleiche Name habe. Und irgendwann, Chloe wird sie zerstört. Oh, hell. Speak of the devil. Mann, gar nicht mit der Kopf. Sie wissen, was wir zusammengekommen sind. Und du nicht. Es gibt keine Chance, dass du unsere Team verletzt kannst. Das ist Realität. Wir sind wieder in der Hölle gelandet. Wir sind wieder in der Hölle gelandet. Ich weiß, es war dein Geburtstag vor dem Monat. Das war mein Vater. Ich möchte sie haben. Ja, natürlich ist es cool. Danke. Diese Kamera ist so süß. Ich fühle mich. Ich fühle mich. Ich möchte sie jetzt schützen. Ich verstehe jetzt. Mein Vater zu müssen, wenn er dich hier befindet. Du bist hier heute, Max. Du vaskowiest. Ich guckst mich. Ich bin immer da noch. Ich sehe mich an das. Ja, vom Anfang an starten. Ich glaube, darauf wird es hinauslaufen. Das ist wie nichts verändern. Wir gehen wieder zurück und verändern nichts. Ja, Max, und die Kraft für sie steht. Du kannst die Zeit, Max. Das ist verdammt. Wir müssen uns spielen. Du brauchst einen Seite-Kick, um dich zu steuern. Okay, Frau Wunder, zeig mir den Weg nach Chloe's Cave. Welcome to American Rust, mein Haus weg von Hell. Raw and rough. Es geht um dich. Max, du weißt, wie großartig das ist? Ich habe meine beste Freundin zurück und sie ist auch so super-sized. Ich fühle mich nicht so super. Uh, Max, hier, um, lass mich helfen, um einen Platz zu schnauern. Du hast mich überrascht. Du fühlst mich jetzt besser? Du hast mich wieder geholfen. Ja, der Zug ist auf jeden Fall Lied. Ja, der Zug ist auf jeden Fall Lied. Ich bin sehr glücklich, dass du mein Partner in crime bist. Ich bin sehr glücklich, dass du mein Partner in crime bist. Ich bin sehr glücklich, dass du mein Partner in time bist. Ich könnte auf den anderen Seite der Tür vor dir, Lupin. Die Runde ist auf. See you soon. Willkommen in meinem Domain. Du bist magisch. Ich habe keine Ahnung, wie du da in da ist, aber du hast es, Sista. Ich bin sehr glücklich. Max, du musst nach diesen Filen nachsehen. Das ist kein Bild. Schau, Rachel in der Dark Room. Rachel in der Dark Room. Über und über. Das ist es. Nein, du bist nicht der Cozy-Chair. Max, deine Macht hat auch ein Lied? Oder du bist nur ein Lied? Weil ich versucht, die Tür zu verhauen? Ach, ich bin so confused. Es sind die Macht der Besten Freundschaft. Ich weiß, wie du rollst. Ich weiß, wie du rollst. Ich weiß, wie du rollst. Cowabunga! Warum, du bist ein Otter in meinem Wasser. Du hast die Macht verändert alles, Max. Especially du. Ich kann schon sagen. Du bist nicht mehr so ein Lied. Danke, Frau. Und du machst mich fühlst, dass ich ein Grund für immer noch in Arcadia Bay bin bin. Oh, Mann. Ich bin ein Lied. Ich werde mich schlafen. Ich werde mich schlafen, wenn ich rauskomme. Du bist schön mit deinen Haaren verhaut. Du hast du mit den Kämikälen. Hüte! Hüte! Du kannst nicht zurück in deinem Haus. Du bist ein Fugitier von Blackwell. Du bist in meinem Platz. Du bist in meinem Haus. Fotobomb! Fotohog. Es fühlt sich wie ein anderes Welt von gestern. Wir haben einen Schaden auf Blackwell. Du bist so ein Schaden. Ich wünschte, dass wir nur noch in der Nacht sitzen können. Vielleicht sollten wir gehen. Aber ich muss zurück in Blackwell. Ich muss zurück in Blackwell. Ich bin ein Schaden. Du bist so ein Schaden. Du bist so schwer, Max. Du bist so schwer, Max. Jetzt kann ich den Waren und sagen, dass er nicht eine Chance hat. Unless er in der Girl-on-Girl-Aktion ist. Du bist so ein Schaden. Du bist so schwer, Max. Du bist so schwer, Max. Du bist so schwer, Max. Du bist so schwer, und sich damit zu Understand. Du bist so schwer, mit dem ich zufrieden. Ich habe ihn in Love Matters geschrieben. Ich kann es nicht glauben, dass sie Frank bangen. Rachel schlief auf meine Gesichter. Warum hat sie nichts gesagt? Weil sie wusste, wie du reagierst. Und sie war nicht so eine Freundin, oder? Nur eine Person, die mich schützt. Warum hat mich jeder in meiner Leben verletzt? Mein Vater wird getötet, du bäst auf mich für Jahre. Meine Mutter glomst auf eine stepp-fucker. Jetzt Rachel mich betrachtet. Ja. Chloe zieht sich da durch. Wieder rote Faden. Ich weiß. Ich bin froh, dass wir wieder mit uns sind. Ich weiß. Ich bin froh, dass wir wieder mit uns sind. Ich weiß. Ich bin froh, dass wir uns sind. Ich bin froh, dass du mich wie ein Baby verletzt kannst. Ich will trotzdem rüchtern und reden mit meinem besten Freund. Kannst du uns aufhören? Ich weiß. Das ist wirklich das beste Bild der Sonnen. Was sind die Fotografie? Die Golden Hour? Ich bin froh. Ich bin froh. Wow, eine fantastische Bilde. Wir sehen uns so schlecht in unserer Pirate gear. Wir sollten wir über die Arcadia Bay überlassen, wenn wir die Chance hatten. Was? was are you saying? I'm saying that being with you again has been so special I just wanted to feel like when we were kids running around arcadia bay and everything was possible and you made me feel that way today I want this time with you to be my last memory Do you understand? um chloe you're back i'm just i'm just i'm so glad you're here you sound high but thanks for the morning grope since we were up all night playing csi arcadia bay i was still spaced out here trying to put all this info together kate wasn't the first all those binders are filled with other victims victoria has to be next nathan must be planning to dose her tonight at the vortex club party rachel this can't be real these are all these are all post shots right right the junkyard max we have to find that spot now then we can see what he did there's no way she's dead no way she posed for those pictures max i know it please let's go and we know that it's not so rachel oh rachel no no please not her chloe i'm sorry chloe i'm so sorry i loved her so much how can she be dead what kind of world does this who does this come on max we're almost there please wake up max come on now max come on now don't worry don't worry we'll be okay Tschüss!